Arschlubschrisch Ich glaube, du bist ein Hetz-Bissgerät, es ist alles gespielt, vielfach wird man ein bisschen Kraftverarbeitet, Du benutzt mal Wasser, du stinkst, mach' die Technik hier, du stehst mit meinem Gehirn. Ich bin der King, im Diebenzettem Ring. Du bist ein kleiner Hurensohn und sitzt hier auf meinem Truss. Du denkst, du wärst cool, aber es ist mein Spiel. Ja, Mann, ich hab's gewinnt. Jetzt wird deine Mutter richtig angepricht. Und du bist so ein bisschen besser, ich hörte ein Interview auf Rechte-Locker-Pfonn. Aber es ist alles, und du bist cool, und du bist mal bei einem Spiel. Komm, du kleine Fussi. Das mach doch mal, ich hör dir jetzt mal gerne mal zu. Aber ich sag, deine Mutter ist genau so richtig wie du. Komm, jetzt mach doch mal ein Spiel. Was ist das für ein Blut? Deine Mutter, du weißt nicht, was mit dir passiert. Ich sag dir, deine dicken Eier werden erstmal rasiert. Später wird deine Mutter von mir eingeschickt. Blick aus, Blick aus Blöhhh